Ein Gedicht zum Klimaschutz von Ruben Hühne. Vorgetragen von Green World Facts TV. Der Klimawandel ist bewiesen. Wir alle haben davon erfahren. Deshalb wird noch angepriesen, im Haushalt Energien zu sparen. Um uns zieht sich die Klimaschlinge. Viele würden gern was gegen tun. Doch wissen sie nicht, wie das ginge. So lassen sie es darauf beruhen. So horcht und lest ihr unseren Zeilen. Der Fächer an Möglichkeiten, der ist breit. So könnt ihr schnell nach Hause eilen. Anfangen, sobald ihr angekommen seid. Stellt Heizung runter und spart mit Licht. Muss das denn wirklich immer sein? In dunklen Tappen werdet ihr nicht. Sorgt aus mit romantischen Kerzenschein. Duscht doch nicht warm, duscht einfach kalt. Und geht zum Kacken in den Wald. Es wird besser, man merkt es bald, wenn Pinguinruf im Park erschallt. Esst kein Nutella, auch wenn's gut schmeckt, dafür ist nun der Regenwald verreckt. Guckt mal in ein Bio-Prospekt, das Samba den Bedarf abdeckt. Auch aufs Autofahren könnt ihr verzichten, notwendig ist das doch mitnichten. Denn um die Verschmutzung wieder herzurichten, braucht's eine ganze Menge Fichten. Jetzt hör ich auf zu dichten. Dies war ein Klimaprojekt der 10. Klasse der Johannes-Waldorf-Schule in Berlin. Ich finde, an der Wortwahl merkt man, dass es von einem Zehntklässler geschrieben wurde. Aber ich finde es gut, denn er nennt einige Möglichkeiten für den Umweltschutz. Er nennt Probleme und er dichtet so, dass man ab und zu auch mal schmunzeln muss. Also mein Respekt hat er. In dem Bezug darf ich erneut darauf hinweisen, dass ihr selbst etwas für diese Gedichtreihe dichten könnt. Macht das und haut es dann in die Kommentare. Vielleicht stelle ich eures sogar in einem der nächsten Türchen vor. Viel Spaß und bis morgen!